Überraschungspäckli. Post ist da. Was ist echt in dem Päckli da? Ja, Post ist da. Was ist mit dem Päckli da? Bevor alle wach sind, eine tolle Überraschung für Molly geschwind. Post ist wirklich da. Was ist mit dem Päckli da? Oh! Molly, aufwachen! Da ist eine Box mit schönem Papier drum. Oh. Oh. Lieber Edison, bitte Geschenkpäckchen aufmachen, zum Schauen, was drin ist für Molly. Thank you. Okay. Das steht da nicht geschrieben. Da steht nur Molly. Aber ich darf das ganz sicher aufmachen. Nein, das ist mein Geschenkli und darum mache ich so ganz alleine auf, nach dem Morgen. Rechnung, noch einmal eine Rechnung. Oh, und eine Postkarte vom Onkel Alfredo. Eine Postkarte für dich, Molly. Liebe Molly, hoffentlich freut dich das Geschenk. Herzlich, Onkel Alfredo. Was für ein Geschenk? Ich sitze drauf. Sie brütet es aus, wie ein Chicken. Und warum machst du es dann nicht auf? Weil ich doch ein bisschen darüber nachdenken, was könnte drinnen sein zuerst. Oh, vielleicht ein paar neue Schuhe. Oder ein paar Farben zum Essen. Wer weiß? Extra Postkarte für Molly vom Onkel Santiago. Liebe Molly, das Geschenk ist auch von mir. Onkel Alfredo hat das vergessen zu schreiben. Herzlich, Onkel Santiago. Merci. Und? Was war im Päckchen? Sie hat's noch nicht aufgemacht. Sie hat's noch nicht aufgemacht. Oh, sie hat's noch gar nicht aufgemacht. Sie soll jetzt doch ein bisschen machen. Jetzt glaube ich, bin ich parat. Ha. Das habe ich auch schon gemacht, aber es hat nicht geklappert. Oh. Eine Kartonschachtel? Warte, ich sehe nichts. Okay. Oh. Oh. Da hat's Geschriebenes drinnen. Hm? Liebe Molly, das ist eine extra große Schachtel für dich zum Spielen. Herzlich Onkel Alfredo und Onkel Santiago. Das allererste, was ich mache, ist mit meinem Schachtelnauto den Berg absausen und ihnen Merci sagen. Komm, Edison! Du kannst dann auf dem Highway stoßen. Wonderful! Hoho! Ich hätte auch gerne so eine Schachtel wie dir. What are the pancakes? One, two, three, four. Pack mich in eine Schachtel und schick mich direkt ins Monsterland. Vergiss nicht meine Socken, die sind ganz wichtig im Monsterland. Pack mich in eine Schachtel und schick mich direkt ins... Thank you.